Hallo miteinander und herzlich willkommen zurück zu Let's Play Skyrim. Wir sind da gerade jenstes Zeug am Reden gsi, am Tun und Machen und überhaupt. Haben jetzt erfahren, dass wir irgendwo in die Eisfelder zu einem Typ müssen, wo Was ihr hier lernt, lernt ihr wo das die Schriftrolle von der Alten verstanden hat, aber irgendwie schreibt er die Übersetzung so, dass niemand anders versteht. Ups. Also, ich gehe mal dort hin. Bis dann. So, ich bin da ziemlich in der Nähe, ich habe das Boot gesehen. Wir sind da. Septimus Signus Außenposten entdeckt. Ist noch recht ein cooler Weg gewesen. Ich bin mega Klippen durch abgestiegen, ohne Verletzung. Dann nur über Eisblöcke gegumpelt, übers Wasser. Und jetzt bin ich in einer traumhaft schönen Eishöhle. Oh wow. Also da würde ich auch gerne leben. Ist das das Artefakt, das er gefunden hat? Oh, holy moly. Bist nur du da? Okay, dann ist cool. Aha, wir haben doch schon mal so ein Teil gesehen. Das ist doch so ein Eingang. Ciao. Als das oberste Stockwerk gebaut wurde, haha, konnten keine weiteren hinzugefügt werden. Es war und ist die höchste Spitze. Ja, du bist strange. Du kennst dich mit der Schriftrolle von der Alten aus. Die Schriftrollen der Alten, in der Tat. Gut, sag mir, dass ich kann Die kämpfen wieder mal. Kaiserlichen Ich habe schon lange nicht mehr haben gekämpft. sich mit ihnen davon gemacht. Das glauben sie zumindest. Mit jenen, die sie sahen. Mit jenen, die sie zu sehen glaubten. Ich kenne eine davon. Vergessen ist sie. Isoliert. Doch dorthin kann ich mich nicht begeben. Nicht der arme Septimus, denn ich bin darüber hinausgewachsen. Hä? Ist alles okay? Oh, ich bin wohlauf und werde wohl wohlauf sein. Dem Willen dieser Wände zum Wohlgefallen. Wo ist die Schriftrolle? Hier. Nun hier. Das heißt auf dieser Ebene. Mundus, Tamriel. In der Nähe. Relativ Oh Mann. gesehen. Tamriel ist alles Himmelsrand In und kosmologischen Cyrodiil Maßstäben und. betrachtet ist alles in der Nähe. Ja, das stimmt. Kannst du mir helfen, sie zu bekommen oder nicht? Eine Hand wäscht die andere. Septimus gibt Ja, euch, was mach ihr wollt, von mir aber aus. ihr müsst ihm dafür etwas bringen. Was willst Seht dieses Meisterwerk der Dwemer du? Ja. und ihre größten Geheimnisse. Tief darinnen. Septimus ist ein kluger Mensch. Was passiert mit dir? Doch Bist du am im Runterrutschen vom Vergleich Eis? mit dem dümmsten aller Dwemer ist er nichts als ein zurückgebliebenes Kind. Zum Glück haben sie ihre eigene Methode hinterlassen, die Schriftrollen der Alten zu lesen. In den Tiefen von Schwarzweite liegt solch ein Objekt verborgen. Habt ihr von Schwarzweite gehört? Dort, wo Dwemerstädte ihren Schlaf genießen, ragt die Spitze sehnsuchtsvoll und birgt geheimes Wissen. Wo ist Schwarzweite? Tief unten, an entlegener Stelle, in des dunklen Mark, im Schutz verborgener Wälle, beim Turm von Sark, Alftand, der Ort des Durchbruchs, des ersten Eindringens, der Erschließung. Steigt ins tiefste Tief hinunter, Schwarzweite liegt sogleich darunter. Doch nicht jeder kann diesen Ort betreten. Dort sind wir schon Niemand gewesen. außer Septimus kennt den verborgenen Schlüssel. Nur mit diesem kann's gelingen, das Schloss zu öffnen, um unter den Todesfels zu springen. Wie komme ich rein? Zwei Dinge habe ich für euch. Zwei Formen. Eine kantig, eine rund. Die runde Form dient zum Stimmen. Die Musik der Dwemer ist leise und subtil. Sie wird benötigt, um ihre raffiniertesten Tore zu öffnen. Das kantige Lexikon dient der Beschriftung. Für uns ist es nur ein Stück Metall, für die Dwemer eine ganze Bibliothek des Wissens. Doch leider leer. Findet Mzark und seine Himmelskuppel. Die Apparaturen dort werden die Schriftrolle lesen und den Würfel mit dem Wissen füllen. Vertraut Septimus. Er weiß, dass ihr es wissen könnt. Okay, Lexikonwürfel, Anpassungssphäre. Ich denke, das finden wir schon raus, was wir dann können machen. Aber eben diese Form habe ich nämlich schon gesehen. Das ist einfach so ein Bibliothekswürfel. Hä? In der Anderwelt. Wir haben schon so eins gesehen, und zwar in einer Dwemer-Ruine. Die erste, die ich gesehen habe. Das war noch im alten Charakter, glaube ich. Ziemlich sicher sogar. Und ich weiß jetzt nicht, ob wir dort hin müssen. Ich reise jetzt mal dort her. Da. Nein, ist eine andere. Okay, wir sehen uns, wenn ich dort bin. So, ich habe eigentlich wieder das Gefühl, dass ich relativ in der Nähe bin. Ich bin ziemlich sicher, dass wir da die Schlucht rein müssen. Ah, crap. Ja. Lasst mich sein. Sonst steige ich ab und dann verprügelt euch mein Ross. Ah, es ist doch nicht da. Aber ich steige jetzt ab. Hallo? Ich kann nicht absteigen. Also doch. Los, Ross. Prügel es zusammen. Mhm. Eiswolf. Ja, das wird ein bisschen schwerer. Ah, ich habe kein Pfeil. Toll. Moment. Ich habe wirklich gar kein Pfeil mehr. Ja, dann halt. Ach komm, ich helfe mir ein bisschen. Los. Voll geil, hä? Ich schaue derzeit rasch auf die Karte. Ah, mal, wir sind eigentlich da. Ah, dort oben. Nein, ich bin extra da in die Schlucht reingeritten. Das gibt's doch nicht. Ja, wir sehen das halt wieder da oben. So. Okay, schaut, ich bin jetzt einfach da raufgekrochen. Und mache es jetzt einfach so. Und port mich dann her. Stinkfrech. Und bin da. Sehr schön. Nehmen wir nur noch rein. So geht's doch einfacher, hä? Alftand-Eisruinen. Was erwartet uns echt da für Gegner? Ich schätze mal sicher so der ein oder andere Eistroll. Sehr wahrscheinlich sollte ich auch zuerst mal noch zurück und Pfeile kaufen. Ich sollte die Ladezeiten wieder mehr rausschneiden. Ich verhange es ein bisschen. Ja, und sonst schleiche ich halt mit dem Dolch rum. Komm, das geht auch. Weil ich habe schon einen höheren Trauger Todesfürst, habe ich mit einem Schlag killen. Also nein, es waren zwei gewesen, aber ich einmal hergeschlichen, zack, zack. Ah, das ist kein Trap, hä? Ich werde unruhig und meine Klinge wird es auch. Ja, es gibt bald etwas zu tun. Behaupte ich mal. Wo ist es? Ich weiß, dass ihr es für euch haben wollt, Jezar. Kein Gegner. Ich habe gehofft, in diesem Part kann ich endlich wieder mal ein bisschen schlägeln oder so. Nicht mal Maschinen hat's. Wir beide sind nun aneinander gebunden. Ja. Zusammengeführt durch die Macht der Leere. Dort tönt es noch funktionell, also dort funktioniert noch etwas. He? Da ist auch noch irgendetwas am Funktionieren. Jetzt kommen wahrscheinlich auch in die Gebiete rein, wo... Bin ich auf dem Rückweg? Aha, dort hat's einen Gegner. Aha, er ist am Schlägeln. Ja, toll. Ah. Nein, da sind wir doch nicht hergekommen. Oder? Nein. Nein. Nein, das habe ich noch nicht gesehen. Sieht mich nie, voll geil. Was? Wer ist das, Bruder? Ein weiterer Glatthäuter, der nach Essen sucht? Aber der hier war nicht zusammen mit uns. Bist du überhaupt ein Feind gewesen? Der Schreckensvater wirkt durch mich. Ich weiss es nicht, ob er ein Feind war. Gerade erst. Star, aha, das ist Cesar und Chadar, keine Ahnung. Lebt der noch, warte? Nein, der ist ermordet worden. Ja. Tagebuch rasch lesen. Ah. Skooma, okay, so zwei Drogenabhängige, die sich wahrscheinlich gegenseitig umgebracht haben. Ja. Flammen. Oder nur Dampf. Nein. Ah, crap. Ja, jetzt wär's halt eben cool, wenn ich könnte Pfeil haben. Jetzt wär's praktisch. So, ich verstecke mich rasch. Oder auch nicht. Ah! Oder ich sterbe rasch. Ah, ja. Ja, gell. Nein! Ah, wir sehen uns gleich wieder. Oh, wir sind wieder da. So. Jetzt machen wir es das mal ein bisschen anders. Ich habe mir auch noch viel Pfeil gekauft. Bin rasch auf Weißlauf zurück. Ah nein, jetzt haben sie mich schon wieder entdeckt. Egal, ich renne davon. Mein Assassinekrieger macht da rasch. Ich hoffe, sie sind ein bisschen angebrannt worden und sonst, ja, machen wir es mit dem Pfeil dann fertig. Anscheinend wissen sie, wo ich mich befinde, aber ich weiss aber nicht, ob das dann noch weggeht. Ich hoffe es jetzt mal. Ja, so wie es aussieht, geht's weg. Sind mich aber immer noch am Suchen. Jetzt nicht mehr. Okay. Ich höre sie. Aha. So geht's doch viel besser, oder? Sogar noch mit Special Effects. Palam! Ja, wieder grosse Seelensteine, die habe ich gern. Jetzt habe ich 4 oder so von denen. Wo ist das andere Kügeli? Da ist mein Geist gestürzt. He? Dort. So. Seht ihr, Leute, wenn ich richtig zum Zug komme, bin ich fast unbesiegbar, unentdeckbar. Wenn sie mich sehen, bin ich praktisch tot. Mächtige. Ah nein, auch grosse. Bei Gelegenheit nehme ich mir auch noch einen Dwemer-Balken dann mit. Aber das kann ich noch nicht genau sagen, je nachdem, wie viel Gewicht ich dann halt habe. So, ich tue viel Quicksave eben, weil falls wir entdecken, bin ich tot. Das ist leider so. Okay. Weisst du was? Du entdeckst mich nicht so gut. He? Das sind nur die anderen, die so gut schauen können. Ha, Novize. Aber ich verbreche... Bei Adept verbreche ich mehr Dietrich als bei Meisterhaft. Lehrling. Da verziert er den Balken. Ah, nehmen wir nicht alles nicht mit. Mit ohne alles, ja. Nehmen wir alles nicht mit. Wir nehmen nichts mit, was ich will sagen. Jetzt ist ein Spinneli. Was ist das noch? Ah, du einfach. Ja, gell? Ja, gell? Jetzt bin ich aber irritiert gewesen, warum mich etwas entdeckt hat. Aber ja. Ja, natürlich so die Scheiße, wenn man nicht unentdeckt ist. Was bist du am Rumbagen? Geht's nicht weiter? Okay, bist du wahrscheinlich wegen dem am Rumbagen gewesen, hä? So, liebe Leute, es ist leider, es sind schon wieder bei 17 Minuten. Ich muss leider gerade da unterbrechen. Ah, jetzt gehen wir noch durch die Türe da durch. Und dann werde ich... So. Dann werde ich den noch töten und mich da innen verstecken. Und dann können wir gemütlich den Part beenden. Ja, gell, das war doch das Fußrohr da gewesen. Ach, es ist einfach geschissen, das Spiel, echt. Mama. Dann mal gemütlich Pause machen da. Dann nehme ich noch den Elfen durchführen. So. Und ich wünsche euch bis zum nächsten Mal. Peace.